eigene Weg zählt. Ben Howard, ebenfalls Songwriter mit Gitarre, doch mit satter Lebensfreude ausgestattet. Der leidenschaftliche Surfer genießt die schönen Seiten des Lebens, ob im Wasser oder an Land. Darum geht es beim Surfen. Es geht darum, draußen zu sein. Es geht darum, wirklich schöne Orte zu besuchen. Gitarre, Surfbrett und gut aussehen tut er auch noch. Der Junge aus Südengland erfüllt die Träume uninspirierter Schlagzeilenschreiber. Ich surfe und spiele Gitarre. Ich bin ein totales Klischee. Aber ich würde nicht sagen, dass ich Surfmusik oder kitschige Lagerfeuermusik mache. Mein größter Albtraum ist jemand, der am Lagerfeuer sitzt, Gitarre spielt und versucht, Mädchen mit einem Surfbrett unter dem Arm zu beeindrucken. Immer wieder Männer. Es wurde schon immer Gitarre gespielt. So viele Künstler, die vor dir kamen und nach dir kommen werden. Darauf sollte man nicht achten. Im Moment gibt es eine Menge toller Musik. Und es ist super, dass es diese große Bandbreite gibt. Bei Vielfalt wird gerne eingeteilt. Das Geschlecht ist da bis heute wichtiges Kriterium. Emanzipation und Gender Studies zum Trotz. Ich wurde so oft mit anderen männlichen Singer-Songwritern verglichen. Es geht aber nicht um den Unterschied zu den weiblichen oder um pauschale Urteile nach dem Motto, die Mädchen machen es so, die Jungs machen ihr Ding. Singer-Songwriter machen dies und Tanzacts machen das. Ich komme mir wie ein Idiot vor, darüber in dem Mantel zu reden. Am Ende liegt es am Geschmack der Journalisten. Wir haben Glück, dass sowohl Jungs als auch Mädchen zu unseren Shows kommen. Ich hatte immer Angst, dass ich mit den Liebesliedern nur Frauen anziehe. Aber so ist es toll. Da ist immer eine gute Stimmung. Dennoch öffnet sich bei allen meist die gleiche Schublade. Aufschrift: Mann mit Gitarre. Die Leute hören Musik und kleben eher ein Etikett drauf, als wirklich darauf zu achten, wie es am Ende klingt. Bei Ben Howard dagegen hört man unweigerlich die Liebe zur Natur. Seine poppigen Folksongs verlieren sich dabei dennoch nicht in hoffnungsloser Romantik. Eine einzige Schublade ist definitiv zu klein für unsere drei Songwriter. Für jeden gilt, der eigene Weg zählt.